Stille in nächtigem Zimmer, Silbern flackert der Leuchter vor dem singenden Odem des einsamen, zauberisches Rosengewölk. Schwärzlicher Fliegenschwarm verdunkelt den steinernen Raum und es starrt von der Qual des goldenen Tags das Haupt des Heimatlosen. Reglos nachtet das Meer, Stern und schwärzliche Fahrt entschwand am Kanal, Kind, dein kränkliches Lächeln folgte mir leise im Schlaf.